Musik Fakt Nummer 1 Meine liebsten Hobbys in 10 Sekunden Musik Fakt Nummer 2 Ich liebe es, wenn man so durch den Schnee tapst Dieses Geräusch, was dabei entsteht Fakt Nummer 3 Ich hasse Rosinen Ich muss die Frühsumme aus meinem Müsli rauspicken Und dann, naja, gebe ich sie den Vögeln Fakt Nummer 4 Früher als Kind habe ich geglaubt, Luke Skywalker würde mich mit seinem X-Wing abholen Ich habe immer im Garten meiner Oma gewartet Fakt Nummer 5 Ich wollte als Kind immer zur Mini-Playback-Show Ich hätte so gern König der Möwen aufgeführt Fakt Nummer 6 Als Kind habe ich die Ninja Turtles-Waffen originalgetreu Auf Holz nachgebaut Fakt Nummer 7 Ich war damals so fanat in die Serie Sailor Moon Dass ich für alle Zeit nur noch Bunny heißen wollte Musik Fakt Nummer 8 Wenn ich ein Tier wäre, dann wäre ich, glaube ich, irgendwas zwischen Fuchs Frettchen Und Piranha Ich bin ein Piranha Wenn ich aufgeregt bin oder mich über etwas freue Fange ich plötzlich an, immer schneller zu reden Und meine Sprachenmutter nicht spielen Fakt Nummer 10 Ich glaube, wir sammeln alle im Laufe unseres Lebens total eigenartige, merkwürdige Dinge Habe ich auch getan Büchsen und Joghurtbecher mit schönen Motiven Als Kind habe ich aus meinen Bauklötzen ein Fliegenkrankenhaus gebaut Und mit einem Spielzeugauto habe ich die Mückenlarven spazieren gefahren Fakt Nummer 12 Mein schlimmster Albtraum Und Trauma seit frühester Kindheit Ich würde mal total gerne mit Kronk, Marti, Fischer und Kalko für zusammen ein Nilfährt in der Achterbahn spielen Fakt Nummer 14 Ich habe damals, kurz vor dem Auszug aus einer damaligen Wohnung ein riesengroßes Bandbild an die Wand gebracht mit Wasserfarbe und das wurde von zwei Nachmietern dran gelassen Fakt 15 Ich bin seit den 90ern Club Nintendo Mitglied Fakt 15 3.900 Tocha!